Hallo Leute und herzlich willkommen zu meinem neuen YouTube Video. Heute möchte ich euch zeigen, wie ihr euch bei Spotify Songtexte anzeigen lassen könnt. Dann geht ihr beispielsweise auf euer gewünschtes Lied rauf und sagen, das ist jetzt der Song hier. Dann drücke ich einfach einmal auf den Song und dann kann ich nun einfach runterdrücken auf den Punkt Lyrics und einfach hier raufdrücken und so kann ich mir nun den Songtext anzeigen lassen. Ich würde mich über ein Like und ein Abo freuen. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao. Ciao.